hallo hier ist user paul mit dem thema firefox us die daten im browser löschen um den verlauf die chronik die history also und um die cookies und weitere daten im browser zu löschen geht man wie folgt vor man startet den browser hier unten rechts dann klickt man hier oben rechts auf die 1 größer als dann auf das einstellungs icon was hier wie ein zahnrad aussieht darauf klicken und jetzt hier einfach nur noch die buttons bedienen unter datenschutz und sicherheit und zwar browser chronik löschen bestätigen mit ok und dann ebenfalls noch cookies und gespeicherte daten löschen und bestätigen mit ok das war user paul von open screencast und viel glück